Willkommen zu der allerersten Roomtour von meiner allerersten Wohnung. Thema Türen haben wir schon mal geregelt. Es kann ab und zu schmerzhaft sein. Da kommt man rein, da ist der Haupteingang und dann sieht man eigentlich als Allererstes den Teil da. Wenn man die Tür schließt, kommt man dann da hinten zum Schlafzimmer. Vorteil, weil wenn der Einbrecher mal reinkommt, dann checkt, glaub's nicht, dass hinter ihm dann das Schlafzimmer ist, weil die Tür geht wirklich, die macht legit zu. Ja, also ihr seht, also es ist wirklich, also hinter der Tür versteckt sich dann das Schlafzimmer. Das Bett habe ich neu geholt. Wir haben zwei Teppiche da, weil es leider für das ganze Zimmer keinen Teppich gegeben hat. Dann haben wir da einen riesengroßen Fernseher. Dann haben wir da noch eine Kommode aufgestellt und da hinten, ganz, ganz wichtig, mein Töni an. Wichtig. Wenn man da rausläuft, kommt man dann zum Abstellraum. Das soll ich dann noch alles entsorgen. Wenn man jetzt von dem Raum zu dem Raum kommt, hat man da nämlich auch noch das Badzimmer. Dann kommt man jetzt da rein und hat da wirklich ein sehr, sehr schlichtes und einfaches Bad. Läuft man vom Badzimmer jetzt ein bisschen weiter vorne, hat man schon auf der rechten Seite